willkommen zu Spiel, Spaß und Spannung mit dem Atti und mit dem Fonsi. Ja, Fonsi, was ist das jetzt da schon wieder für ein Scheißdreck? Ja, ich mein, uns ist einfach ein wenig langweilig während der Corona-Zeit. Das muss man sagen. Und jetzt haben wir uns wieder ein tolles Spiel bestellt. Das ist ein Elektroschockgerät. Ich hab vorher kurz die Spielregeln durchgelesen. Das sind Handgriffe, Atti. Ah! Na! Das sind Handgriffe. Das ist ja. Die kannst du halten, kannst du dabei ins Maul stecken oder in die Nasen. Feig. Oh, lang hin, lang hin, lang hin. Schalt's aus! Nein! Warte, schalt das aus! Was ist denn da? Alter, ist das ein ekelhafter Ton. Na, Alter, na. Also, bitte. Das Spiel funktioniert folgendes. Jeder weiß, wie das geht. Schalt an und dann druck drauf. Du weißt, ach komm, der Ton ist doch asozial. Du weißt, wann du aufidrucken musst? Man muss aufidrucken, wenn die Musik aufhört, oder? Wenn's aufhört. Und wer am schnellsten druckt, der kriegt keinen. Ich mag einen Strom, ich hab einmal auf einen Stromzaun aufgebieselt und seitdem hab ich's nimmer so mit dem Stromzaun. Ja. Das war aber aus Versehen. Seitdem hat er einen ganz franzligen Bart. Also, da drucken wir auf, get ready und dann wer am schnellsten druckt. Lass es ja nicht aus. Okay. Jetzt sind wir mal. Ja. Oh Gott. Ich hab schon drauf. Was ist das für Scheiße? Ich hab schon draufgedruckt gehabt. Ich hab gemeint, ich muss da draufdrucken, damit die Musik angeht. Also bitte. Oh, Alter, das weh. Wie er noch sagt, das kennt doch auch jeder. Nochmal für dich zur Erklärung. Ja. Wenn die Musik aus ist, muss man draufdrucken und dann kriegt der einen Schlag, der wo als Zweites draufgedruckt hat. Das ist brutal. Das ist mein Herzschritt mal wieder aufgeladen. Das ist so schlimm. Oh, tut das weh, das ist wie wenn's dir da eine Sehne auszieht. Oh nein, Fonsi, oh, das ist, wenn's ausschaltet. Mir ist total schwindlig. Wie machst du das so schnell? Brutal, ja. Reaktionen wie ein Ninja-Kämpfer. Ich hab grün gesehen, da bin ich schon gestartet. Das war ein Fehlstart. Das ist ja gar nicht. Brutal. Jetzt machen wir eine Steigerung. Jetzt kriegt ja jeder zwei Griff. Alter, nein, mit links und rechts. Mit links und rechts, man kann das nämlich noch umstellen, da gibt's irgendwo so einen Drahrer. Man kann nämlich auf Extreme Shock gehen. Dann halt werden zwei Griff, also nein, von den vier werden drei unter Strom gesetzt bei den langsamsten und wenn wir's mit zwei spielen, heißt, wenn ich das jetzt zurecht überlege, kriegt ja jeder einen Schlag, aber einer hat einen Doppelschlag, der andere hat bloß einen einfachen. Probieren wir jetzt, das ist doch wurscht. Oh nein, jetzt Extreme Shock. Warum musst du immer übertreiben? Es hat doch jetzt gelangt. Wow, Fonsi, das ist echt keine gute Idee. Das probieren wir jetzt. Alter, mir. Ja! Ich hab gar nicht gedruckt! Ich hab's angedruckt! Ei! Voll Elektro! Alter, so spielen wir jetzt den ganzen Nachmittag. Na. Und okay. Na, nimm die Händ. Sonst hab ich einen Herzinfarkt. Na, ich mag nicht nochmal. Hör auf. Na, jetzt, Fonsi, bitte nicht nochmal. Einmal noch. Warum bist du so, wie du bist? Geh schon los! Es tut so weh! Es tut so weh! Wir drei sind... Oh Gott! Das ist geil. Na, jetzt machen wir uns ein Nutella-Brot. Gib mir das. Wenn wir doch wieder Bier trinken. Ah, sollen wir doch wieder Bier trinken? Ich glaub schon. Ich hör das Fassel schon da stehen. Zapf, Alter. Kann ich nicht empfehlen. Das ist ein wunderbares Spiel, auch fürs Büro sehr geeignet. Das war's von Spiel, Spaß und Spannung in Corona. Vom Atti. Und vom Genau. Fonsi. Habe die Ehre.